Om, ein Gott. Gott schläft in den Mineralien, er wacht in den Pflanzen, bewegt sich in den Tieren und denkt im Menschen. Jeder Mensch ist ein besonderer Gedanke Gottes. Das Universum ist ein Gedanke Gottes. Gott ist nah, wo die Menschen einander Liebe zeigen. Was gegen die Natur ist, das ist gegen Gott. Gewissen ist Gottes Gegenwart im Menschen. Solange mir Gott Gesundheit gibt, ist es mir auch nicht erlaubt, müßig zu sein. Denkt über Gottes Wohltaten nach, aber über Gott selbst grübelt nicht. Das Wort Gottes ist nicht so schwer, wenn nur der Eigennutz nicht wär. Glaube an Gott und verehre ihn, aber forsche ihm nicht nach. Einen Menschen lieben heißt ihn so sehen, wie Gott ihn gemeint hat. Man empfindet Gott durch die Seele wie die Luft durch den Körper. Gott gab seiner Schöpfung nur einen einzigen Pfeiler, Liebe. Mache das Geld zu deinem Gott und es wird dich quälen wie der Teufel. Sorgt immer für den Augenblick und Gott lasst für die Zukunft sorgen. Großer Gott, lass meine Seele zur Reife kommen, ehe sie geerntet wird. Es kann in Ewigkeit kein Ton so lieblich sein, als wenn des Menschen Herz mit Gott stimmt überein. Ein Vater soll zu Gott an jedem Tag beten, Herr, lehre mich dein Amt beim Kinde recht vertreten. Gott denkt in den Genies, träumt in den Dichtern und schläft in den übrigen Menschen. Vollkommen sein heißt Gott fürchten und lieben und dem Nächsten alles Gute tun. Die Musik ist eine Gabe und Geschenk Gottes, die den Teufel vertreibt und die Leute fröhlich macht. Es gibt unzählige Definitionen von Gott, doch ich bete Gott nur als Wahrheit an. Jede Religion ist falsch, die in ihrem Glauben nicht einen Gott als Grund aller Dinge verehrt. Die Tiefe der Menschenseele birgt unergründliche Kräfte, weil Gott selbst in ihr wohnt. Große Gedanken und ein reines Herz, das ist es, was wir uns von Gott erbitten sollten. Ich glaube nicht an die Mathematik, ich glaube an Gott, aber ich vertraue der Mathematik. Mathematik ist das Alphabet, mit dessen Hilfe Gott das Universum beschrieben hat. Die Geometrie gab es schon vor der Erschaffung der Welt. Sie ist ewig der Geist Gottes. Möge diese Welt mit Gottes Hilfe eine Wiedergeburt der Freiheit erleben. Der Mensch